Servus Leute, willkommen bei Zwittis Garage. Wir haben ja versprochen, dass wir am BMW weitermachen. Das ist soweit jetzt. Die Teile sind gekommen. Wir werden das jetzt zusammenbauen. Oder der Bauer hat schon angefangen zusammenzubauen. Der hat schon die Hydrostößel, Nockenwelle, hat er schon alles eingebaut. Zahnräder, Steuerkette, ist schon alles drauf. Ich zeige euch das gleich. Jedenfalls, Nockenwelle haben wir keine neuen reingemacht, auch keine gebrauchte. Wir haben unsere genommen, wir haben die bearbeitet und schön sauber gemacht und alles, dass die sahen schlimmer aus als wie unsere. So, ich zeige euch gerade mal. Es sieht jetzt so aus. Wir müssen jetzt von den Zahnrädern müssen wir noch die Schrauben festziehen. Soweit ist alles zusammengebaut. Jetzt fehlt noch hier diese Rohre, die werden wir noch mal zusammenbauen. Und sonst sieht es soweit gut aus. Und dann müssen wir es nur noch festziehen und dann kommt der Deckel drauf. Und dann werden wir weitersehen, wie es aussieht. Wir haben das jetzt mal Spezialwerkzeug zusammengebaut. Ihr seht, wir haben die Zahnräderjustierung gemacht. Wir haben das jetzt montiert. Hinten auch für die Nockenwelle, seht ihr. Und jetzt werden wir erstmal den Kettenspanner hier unten, hier das gute Stück da unten, das muss wieder rein, dass die Kettenspanner dann gespannt ist. Und wenn das drin ist, werden wir die Zahnräder festziehen mit dem Drehmoment. Das macht jetzt Pavo und dann machen wir gleich oder zeigen euch dann, wenn wir die festziehen. Also, Spanner ist drin. Der hat es jetzt mit 65 Minuten festgezogen. Jetzt fängt er an, die Schraube festzuziehen. Die wird erstmal jetzt mit 20 Minuten festgezogen. Okay. Wunderbar. Und jetzt? Zweimal 90 Grad. Zweimal 90 Grad. Ja. Das machen wir ein bisschen so nach Gefühl. Ja, selbstverständlich. Ist auch, ne? Naja, okay. Wunderbar. Aber es wird zweimal 90 Grad gemacht. Ja. Ich habe gedacht einmal. Ich habe gedacht, jetzt warum machst du zweimal? Zweimal. Zweimal, okay. Also, fest. So, jetzt werden wir das auseinanderbauen wieder. Die Zentrierung, wie hinten auch nochmal. Und das machen wir jetzt nochmal ab und dann fangen wir weiter an. Ist also soweit alles montiert. Ihr seht jetzt, die sind auch montiert. Hier auch. Das haben wir jetzt soweit alles fertig. Und jetzt kommt der Deckel drauf. Wir haben das jetzt schön sauber gemacht, die Dichtfläche, dass da kein Öl ist. Und dann können wir das jetzt drauf machen. Deckel ist jetzt drauf. Macht das lieber mit 2 Personen, weil die kommt dann hier nicht wirklich durch und hier die Strebe stört oder die müsst die Strebe komplett wegmachen. Wir haben die jetzt gelassen, wir haben es jetzt zu zweit gemacht und so sollte es normalerweise jetzt passen. Passt auf, wie gesagt, die Dichtung, dass die nicht nach hinten dann verrutscht und dann, dass die nicht richtig abdichtet. Wir haben es jetzt versucht, das so gut wie möglich zu machen. Ich denke mal, ist ganz gut reingekommen und sollte auch so passen. Wir werden jetzt die Schrauben festziehen. Dann melden wir uns, wenn wir weitermachen. Im Zuge, wo wir haben einen Zentrierstift aus der Kurbelwelle noch rausgeholt. Jetzt habe ich natürlich keine Lampe. Machen wir gleich einen Ölwechsel, frisches Öl rein. Und dann werden wir das wieder jetzt erstmal ablaufen lassen. Dann machen wir das wieder zu und dann lassen wir uns runter und dann zeigen wir euch, wie er zusammengebaut ist. Und dann lassen wir es auch mal laufen, dass wir mal hören, ob das Geräusch weg ist oder nicht. So sieht es erstmal von oben aus. Jetzt machen wir Öl rein. Und ich habe eben gerade gezuckt, weil ich habe gedacht, das wird jetzt runterfallen, aber nee, das ist nur ein bisschen verrutscht. Und machen hier das gute Öl rein und dann werden wir mal schauen, ob er läuft. Ich halte mal. Years later. Sauber, sauber.
Okay, wir machen das und dann melden wir uns so gleich, wenn der läuft. Wir haben den zusammengebaut. Wir lassen jetzt mal laufen. Darfst du mal starten? So, er läuft jetzt sauber. Jetzt dreht er mal kurz. Hört sich gut an. Jetzt werden wir mal warm laufen lassen draußen und dann werden wir es nochmal testen, wenn er warm ist, ob sich das dann, das Geräusch dann weg ist. Weil im kalten Zustand ist es jedenfalls schon mal weg. Dann werden wir gucken, nur wenn es im warmen Zustand. Wie gesagt, wir lassen mal draußen laufen und wenn er dann warm ist, dann gucken wir uns nochmal an. Jetzt raucht ein bisschen das vom Öl, was jetzt warm wird und so, und dann schauen wir uns das nochmal an. Dann bis gleich. So, wir haben ihn draußen mal warm laufen lassen, den Einser. Er läuft ruhig, wir hören jetzt nichts. Wir werden ihn jetzt mal 2-3 Tage nochmal testen. Ich werde das dann nochmal in einem anderen Video mal berichten, ob der dann soweit ruhig geblieben ist. Aber bis jetzt hören wir nichts. Ich denke mal, dass es damit behoben ist. Aber wie gesagt, werden wir noch sehen. Ich hoffe, dass es euch trotzdem gefallen hat. Wir haben jetzt nicht detailliert alles gezeigt, aber im Großen und Ganzen habt ihr mal gesehen, wie sowas auseinandergebaut wird. Ich zeige euch jetzt nochmal ein kleines Auto. Was ist ein kleines? Ein schönes Auto, was in Arbeit ist. Ob euch sowas gefallen würde, dass wir das mal auch mit aufnehmen, mal sehen. Hier seht ihr mal einen schönen Motor, was eingebaut worden ist. Könnt ihr mal unten in den Kommentaren erwähnen, ob das sowas interessant wäre, dass wir das aufnehmen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Video. Ich wünsche euch einen schönen Abend noch. Vergesst nicht, liken, Daumen hoch zu geben. Und dann sehen wir uns. Macht's gut. Tschüss.